Das versunkene Schiff muss ganz in der Nähe sein. Zeit, mich in eine Meerjungfrau zu verwandeln und den Glücksstern zu holen. Buenos dias! Butterscotch, was machst du denn hier? Ich möchte euch ein Lied vorsingen. Autsch, meine Trommelfelle. Oder bin ich vielleicht nur hier als Ablenkung? Distraktion. Ein Ablenkungsmanöver, wovon denn? Davon. Das ist jetzt meins. Oh, mein magisches Armband. Jetzt ist es mein magisches Armband. Perlenarmband. Zum Wasser vom Land. Ha! Ich werde mir jetzt den Glücksstern holen und niemand kann mich aufhalten. Hey, und was ist mit deinem gefiederten Freund? Oh, damit Butterscotch tauchen kann, zieht er eine Luftblase an. Oh, ja. Es geht unter Wasser. Salziger Seetangsalat. Ohne mein magisches Armband kann ich mich nie wieder in eine Meerjungfrau verwandeln. Keine Sorge, Lorelei. Wir holen uns beides zurück. Dein Armband und den Glücksstern. Mit diesen magischen Tauchmasken können wir unter Wasser ganz einfach atmen. Und wie soll ich bitte ohne meine Meerjungfrauenflosse schwimmen? Die brauchst du doch gar nicht. Du bist eine Meerjungfrau im Herzen. Na los, nimm schon. Ei, ei, Kapitän. Ein Versuch ist es wert. Ich finde, Schwimmen ist richtig schwierig ohne meine Flosse. Es ist leicht. Tritt einfach mit deinen Füßen gegen das Wasser, so wie ich. Treten, treten, treten. Flitzender Flötenfisch, es funktioniert. Ich schwimme mit meinen Beinen. Ich kann es nicht glauben. Und ich kann nicht glauben, dass ich dir das Schwimmball bringe. Kompass zum versunkenen Schiff. Jetzt, wo ich den Glücksstern habe, wird alles so laufen, wie ich es will. Ach du dicker Wal. Ahoi, Bonnie. Ich hätte gerne mein Armband zurück, bitte. Und ich nehme la estrella, por favor. Mal überlegen. Nein und nein. Freiwillig werde ich ihn euch niemals... Hä? ¿Qué pasó? Oh. Nanu, ich habe den Glücksstern. Heute ist mein Glückstag. Das ist meiner. Oder nicht? Jetzt hindert mich absolut nichts mehr daran, endlich die Piratenkönigin zu werden. Da muss ich dich leider enttäuschen. Gib ihn mir, Bonnie. Tja, dazu musst du mich aber erst mal fangen. Auch wenn ich dich vielleicht nicht fangen kann. Ich kann es. Oh. Wow, mein Klabautermann. Oh. Nein, La Estrella. Den nehme ich. Oh, Miesmuschel. Oh. Ha! Perlenarmband zum Wasser vom Land. Bonnie, du wirfst ein schlechtes Licht auf Meerjungfrauen. Ach, beim Klabautermann. Hier endet deine Glückssträhne, Bonnie. Welle bitte. Wartet nur, ich werde mich dafür rächen. Ich schaffen! Warte doch! Vamonos, Freunde. Ja! Wow! Ahora sí! Wirklich toll, dank euch ist der Glücksstern wieder hier. Er sieht fantastico aus. Und ab jetzt werden die Bewohner von Isla Encanto wieder Glück haben. Hey, vielleicht hab sogar ich mal Glück. Caracoles! Ich habe so lange auf mein Glück gewartet. Hä? Was ist das denn für eine Perle? Seht nur, mein verlorener Disco-Ring. Das Glück der Insel ist wieder da. Vielen Dank, Thomas. Das war wieder ein großartiges Piratenabenteuer. Wir können echt stolz auf uns sein, Kameraden. Piratas Ahoi! Seht doch, das Segel! Ah, das ist der Geisterpirat Capitán Espectro! Ich denke nicht, dass es ein Geist ist, Thomas.
Cecilia. Wir müssen sie retten. Okay, schmieden wir einen Plan. Zuerst soll... Oh, wow, Lorelei, warte doch. Cecilia! Ich werde ihr nachgehen. Spinnen. Cecilia! ¿Dónde estás? Hm? Hier ist sie nicht. Cecilia? Bist du das? Das ist seltsam. Thomas? Santiago! Bin ich froh, dass ich euch gefunden habe. Habt ihr Cecilia? Können wir gehen? Noch nicht. Wir werden sie finden. Kompass, zeig uns, wo Cecilia ist. Sie ist unten im Kielraum. Vamos. Wir gehen noch tiefer runter an das gruselige Geisterschiff? Wartet! Hier müsste sie sein. Seht mal. Cecilia, bist du das? Cecilia! Sie ist da lang. Wir müssen schnell auf die andere Seite des Schiffs. Lorelei, Brinker! Der Geist greift mich an! Mach das ab! Oh, Thomas! Und noch mehr Fässer! Wir müssen ihm sagen, dass er springen soll. Sagt Thomas, Brinker! Thomas, Brinker! Oh, okay! Nochmal! Thomas! Brinker! Oh, Caracoles! Super gemacht, Primo! Oh nein, da ist ein Loch im Schiff! Wir sinken! Wir müssen ganz schnell Cecilia finden und von hier verschwinden! Sie ist da lang. Sie ist in der Kapitänskajüte! Bei Kapitan Espectro, dem Geisterpiraten? Ich werde sie finden. Lorelei! Warte doch! Ich will nur meine Freundin wieder haben. Das wirst du, aber wir müssen zusammenarbeiten. Ich werde mit meinem Säbel Licht machen und du machst mit deiner Stimme die Tür auf. Bereit? Bereit. Wir kommen jetzt rein, Espectro! Caracoles! 3, 2, 1. Da sind wir! Cecilia, wir befreien dich! Sie ist da drin. Mit dem Geisterpiraten! Komm raus, Espectro! Oder wir kommen rein! Aber wenn es gar nicht Cecilia ist, sondern der... Kapitan Espectro! Cecilia? Cecilia! Warte, hast du gerade gesagt, du bist dran? Du hast die ganze Zeit Verstecken mit uns gespielt? Auf jeden Fall bist du kein Geist. Kein Geist? Und was war das? Das Schiff geht unter. Wir müssen hier weg. Ach du heilige Landratte, das Geisterschiff sinkt aber schnell. Wie kommen wir jetzt auf die El Bravo zurück? Habt keine Angst, Kameraden. Ich mach das schon. Bravo, Van!